Wenn in Salzstetten im Nordschwarzwald die Späne um das Aluminium tanzen, die Funken sprühen und sich die Bauteile satt zusammenfügen, dann fertigen Boris Brokert und sein Team einen neuen Wintergarten. Noch sind es nur Rohre und Profile aus Aluminium und viele Glasscheiben. Für den Werkzeugmechanikermeister ist es aber mehr. Es ist der Rohstoff für eine Glasoase. Oder wie man noch sagen kann. Zu unseren Wintergarten sage ich immer am liebsten Lieblingsplätzle. Boris Brokert führt seinen Metallverarbeitungsbetrieb in zweiter Generation. Ein Wintergarten, den man bei ihm in Auftrag gibt, ist keine Massenware von der Stange. Es ist eine Maßanfertigung in Handarbeit. Knowledge, hier ist unser nächstes Projekt. Wir haben hier einen Wintergarten, 7,5 Meter tief, 5,5 Meter breit. Die Krux an der Sache ist ein Satteldach. Ja, Genau, das Gefälle spiegelt das Dachgefälle vom Haus wider. Und wir haben hier verschiedene Elemente. Hier Fensterelemente mit 3 Kippfunktionen. Vorne Kippflügel mit elektrischem Motor. Und hier noch das Grundgestell Markise. mit den Dachmarkisen. Okay, alles klar. Radoj Dolic macht sich an die Arbeit. Er bereitet in der Systembauwerkstatt das große Puzzle aus Aluminium, Stahl und Glas für den Kaltwintergarten vor. Die Konstruktion besteht aus 11 baugleichen Dachträgerwinkeln und 10 Querverbindern. Dazu kommen Fensterrahmenprofile und Glasschiebeelemente. Man unterscheidet grundsätzlich bei den Wintergärten zwischen einem Warmwintergarten und einem Kaltwintergarten. Bei einem Warmwintergarten sind es die thermisch getrennten Profile und das thermisch getrennte Glas, das den Unterschied machen. Man kann den Wintergarten auch anschließend beheizen. Der Kaltwintergarten hat ein durchgängiges Profil und eine einfache Scheibe. Die meisten Leute denken immer, dass Rohre nur Rundrohre sind, aber es gibt verschiedene Rohre, auch Rechteckrohre oder Quadratrohre. Das alles sind Rohre oder sogenannte Halbzeuge. Und aus den Halbzeugen fertigen wir unser Grundgestell für den Wintergarten. Zuerst schneiden wir die Querverbinder zu. Um optimale Schnittergebnisse zu erzielen, schmiert Radoj Dolic das Sägeblatt mit Hochleistungsschmierfett. Das verhindert, dass sich das Metall an den Zähnen des Sägeblattes ablagert und somit zu unsauberen Schnitten führt. Die scharfen Kanten der Schnittstellen an den kleinen Querträgern werden sofort entgratet, damit nicht unnötig Blut vergossen wird. Das sind die Steckschuhe für die Querverbinder. Und da schrauben wir die Querverbinder später auf. 20 Steckschuhe und 10 Querverbinder sorgen für den Zusammenhalt am First. Die kleinen Winkel werden an der oberen Spitze der Konstruktion montiert. Für die Dachträger des Wintergartens muss an der Tischkreissäge das Alusägeblatt im richtigen Winkel ausgerichtet werden. Der Fachmann nennt dies auf Gärung sägen. Den Winkel hat die Dachneigung des Hauses vorgegeben, 120 Grad. Wir bauen als Metallbauer Wintergarten, weil wir die Möglichkeit haben, über Standardmaße hinauszugehen. Und wir fertigen auf jedes Maß. Wir bauen an Gegebenheiten vom Haus an oder die Terrassenmaße, passen alles an. Es sind alles Einzelanfertigungen. Und das ist halt nicht Standard. Muss alles noch handwerklich frisch hergestellt werden.
In Boris Brokerts Lagerregalen sind auch verschiedene Profile für Fensterrahmen vorrätig. Mehrere Fenster mit Dreh-Kipp-Funktion, die ebenfalls in seiner Werkstatt gefertigt werden, sorgen später dafür, dass in dem Kaltwintergarten die Luft zirkulieren kann. Zurzeit baut man eher, man sagt immer, Glasoase oder Wintergärtle im kubistischen Stil. Das ist halt einfach gerade modern. Und die sind eigentlich mehr geradlinig und eckig. Aber jetzt haben wir einen, wo wir hier bauen mit einem Satteldach. Das ist was ganz Spezielles. Man muss Versteifungen einbauen und das Ganze eigentlich komplizierter macht. Damit unsere Dachträger Stabilität bekommen, fertigen wir Stahleinschiebelinge zur Verbindung am First. Der Stahleinschiebling wird später zur Verstärkung in das Aluminiumrohr eingeschoben und unterstützt das Gerüst an den Stellen, wo besonders große Kräfte auf die Konstruktion einwirken. Beim Schneiden des harten Materials wird mit wenig Druck, einer geringen Drehzahl und einem Sägeblatt mit vielen Zähnen ein sauberes Schnittergebnis erzielt. Die auf Gärung gesägten Stahlprofile werden an den Werkstückkanten angefasst, damit der Werkstoff an den Verbindungen gut miteinander verschmelzen und eine stabile Schweißnaht entstehen kann. Die Schweißnaht wird sauber verschliffen, damit sich der Einschiebling sauber in die Alurohre einführen lässt. Radoj Dolic überträgt die Bohrpunkte auf den Stahleinschiebling. Bohrlochkörnen, bohren, senken, Gewinde schneiden. Bei jedem einzelnen Winkel 6-mal. Die Stabilität von unserem Wintergarten wird hier durch die Einschieblinge wiedergegeben, auch genauso wie die Gradzahl, die ja vorher zugesägt wurde. Eine exakte Arbeit. 120 Grad. Die Vorbereitungen sind abgeschlossen. Jetzt machen der Handwerksmeister Boris Brokert und sein Mitarbeiter Radoj Dolic in der Werkstatt die Probe aufs Exempel. Sie bauen alle Komponenten auf, um zu sehen, ob sämtliche Puzzleteile für den Bausatz korrekt gefertigt worden sind. Jetzt wird man bald sehen, was es einmal werden soll. Alle Bauteile werden durch Steckverbindungen zusammengefügt und stabil verschraubt. Man muss mal grob ins Wasser ausrichten.
So passt. Wir bohren die Löcher erst immer beim Zusammenstecken der Konstruktion, damit das Bauteil auch sauber zusammenpasst. Der Dachträger wird jetzt über die Steckschuhe in den Querträger eingeführt. Boris Brokert baut mit seinem Mitarbeiter die Konstruktion in einer bequemen Arbeitshöhe mit kurzen Behelfsfüßen auf. Am Ende liegt die innere Giebelhöhe bei rund 5 Metern. Die Statik unseres Wintergartens ist hier gegeben durch unsere Stahleinschieblingen, die vorher in die Pfetten eingeschoben werden. Anschließend werden sie abgebohrt und verschraubt. Dadurch hast du die Statik in einzelne Dachträger. Der ganze Wintergarten wird hinten an der Wand verschraubt, gegens Wegkippen. Und dann gibt es noch die Diagonalverschiebung. Die wird dann behoben, wenn letztendlich eine Scheibe verspannt ist. Dann kann sich auch in der Diagonale nichts mehr verschieben. Hier wieder ein Querträger. Hier lässt sich auch gut erkennen, dass wir auf kein Maß angewiesen sind. Wir tun es entweder verbinden, verschweißen oder in der Schraubverbindung zusammenstecken. Und dadurch können wir jedes x-beliebige Maß fertigen. Und wenn es noch so lang wäre, wir könnten den gleichen Wintergarten könnten wir jetzt noch mal 5 Meter länger bauen. Oder auch in der Breite sind wir variabel und flexibel. Der letzte obere Querträger wird über den kleinen Steckschuhwinkel gesteckt. Die letzte Schraube eingedreht. Als nächstes zerlegen wir den Wintergarten in seine Einzelteile. Vorher müssen wir noch Schlagzahler reinmachen. Das passiert immer an die Übergänge vom Dachträger zum Querträger. Auch hier vom Dachträger zum kleinen Querträger, damit wir das auch später wieder zusammenkriegen. Und dann machen wir ihn fertig zum Beschichten. Die Schlagzahlen sind auch nach der Kunststoff-Pulverbeschichtung noch gut sichtbar. Hast du? Ja. Gut, bauen wir es auseinander. Die Probe ist geglückt. Alle Bauteile sind vorhanden, die Winkel stimmen, die Bohrungen sind an den richtigen Stellen gemacht. Die Werkhalle leert sich wieder. Nachdem die konfektionierten Bauteile mit einer Kunststoff-Pulverbeschichtung versehen worden sind, natürlich in der vom Bauherrn gewünschten Farbe, warten sie nun an Ort und Stelle darauf, für alle Ewigkeiten im Baukastenprinzip verbaut zu werden. Der Bauherr hat das Fundament für den Wintergarten erstellt und Boris Brokert hat die Baustelle zur Montage vorbereitet. Um die Unebenheiten der Mauer auszugleichen, nivelliert man vorab erstmal die Höhen aus. Hier hat man ja 6 verschiedene Stützen am Bau und da kann man jede einzelne Höhe festlegen und mit Millimeter, 2 Millimeter, 3 Millimeter unterlegen, je nachdem, was man braucht. Okay. Gegenüber. Während die Kollegen die Position des ersten Dachträgers vorbereiten, legt Mitarbeiter Abdu vorsichtig die mit größter Sorgfalt verpackten Bauteile frei. Alles bleibt ordentlich sortiert, damit der Überblick gewahrt bleibt. Die Kollegen sind soweit. Der erste Träger kann gestellt werden. Also gut, dann fixieren wir mal den Wandanschluss vom Wintergarten. Wir führen jetzt den Querträger ein, wo wir dann später unsere Dachträger dran befestigen können. Boris Brokert hat mit seinen Mitarbeitern René, Abdu und Radoj Dolic einen guten Lauf. Das Bauwerk wächst schnell. Die silbern glänzenden Aluminiumbauteile aus der Werkstatt wurden vor dem Beschichten noch mit Aufkantungen und Verblendungen ausgestattet, damit kein Wasser eindringen oder der Wind durch die Ritzen pfeifen kann. Nach dem Beschichten wurden die Auflageflächen der Glasscheiben noch gummiert.
Als nächstes bauen wir jetzt hier oben unsere Querverbinder ein, damit wir dann unsere Giebelspitze einbauen können. Gut, halbe Bauteil steht. Der Vorteil vom Aluminium gegenüber dem Stahl ist ja erstens mal, dass es leichter ist. Zweitens mal rostet es nicht, Aluminium, und dann wird es noch durch die Veredelung doppelt geschützt. Also in dem Fall durch die Farbe, pulverbeschichtet hier. Und wenn man das hier aus Stahl machen würde, das könnt ihr gar nicht mehr, da bräuchte ich einen Kran. Und durch Aluminium-Leichtbau können wir hier alles vor Ort zusammenstecken, aufbauen ohne Kran. Die Dachneigung des Hauses und die des Wintergartens bilden eine harmonische Einheit. Das Grundstelle unseres Wintergartens steht, das Pfostenriegelsystem. Jetzt haben wir hier unisolierte, profilierte Fenstersysteme. Das würde ich jetzt mit einem Kompriband werde ich das vorlegen. Das ist vorkomprimiert und geht dann später von 6 bis 12 mm auf. Wenn man das einmal ringsherum reinlegt und dann verschraubt, dann ist das auch später alles dicht. Das Pfostenriegelsystem ist eine gängige Methode beim Aluminiumleichtbau, bei dem die Glas- oder Fensterelemente mit der Konstruktion fest verpresst oder verschraubt werden, ohne selbst eine tragende Funktion zu erfüllen. Zwischen jede Stütze des Wintergartens werden jetzt selbstgefertigte Fensterrahmenelemente für die spätere Verglasung gesetzt. Somit bleibt das Bauwerk flexibel und es könnten jederzeit Elemente mit anderen Funktionen eingebaut werden, ohne dass in die Statik des Gerüstes eingegriffen werden muss. Okay, hier stimmt es jetzt von der Höhe nicht ganz. Da können wir das hier ein bisschen unterlegen. Machen wir es gerade noch mal runter rein. Hast du's? Okay, probieren wir es nochmal. Jetzt passt's ab. Wir sind ja noch an nichts gebunden. Wir brauchen da oben. Jetzt verlegen wir die Kabel für die spätere Belüftung durch Ventilatoren, Markisen und hier vorne für die elektrischen Kippfenster. Nun kommt der Stoff, der der Glasoase zu ihrem Namen verhilft, das Glas. Vorsicht ist geboten. Wir legen jetzt die Dachscheiben rein mit Hilfe unseres Glashebelifts. Das ist ein Verbundsicherheitsglas. Über Kopf ist das Pflicht. Jeder Handgriff sitzt bei Boris Brokert und seinem Mitarbeiter René. René schraubt gummierte Pressleisten auf die Dachträger. Sie spannen die einzelnen Scheiben dicht und fest auf die Konstruktion. Spätestens jetzt ist das Bauwerk in alle Richtungen vor dem Verschieben gesichert.
Mit dem Vakuumheber verschafft sich René Zugang zu höheren Sphären, zur Spitze des Daches. Mit den Deckleisten werden jetzt die Pressleisten abgedeckt, dienen zur optischen Verschönerung und halt durch keine Schraube kann dann kein Wasser eindringen. Endspurt. Alle verdeckten Verschraubungen, Zierblenden und Befestigungen werden angebracht, bevor die Scheiben an den Seitenelementen eingesetzt werden können. Die letzten Dichtungen. Dann kann der Funktionstest erfolgen. Da im Wintergarten durch hohe Sonneneinstrahlung im Sommer wahnsinnige Temperaturen entstehen, helfen wir uns durch 2 Dachmarkisen. An den Seitenwände haben wir hier mehrere Drehkippfenster zur Belüftung. Und hier vorne in der Höhe von der Giebelspitze, wo der Kunde nicht rankommt, haben wir 2 elektrische Kippfenster noch eingebaut. Grundsätzlich bin ich mit der Baustelle sehr zufrieden. Also man merkt es schon während der Bauphase, ob alles passt oder nahtlos zusammengeht. Optisch spricht die Baustelle ja auch für sich. Das Ding steht hier irgendwo frei auf 8 Meter. Die Wand war ziemlich krumm, da musste man mal hier ausgleichen, mal da ausgleichen. Und halt alles in besonderen Höhe. Hier in der Mitte ist 5 Meter hoch mit Gerüstarbeiten, mit unserem Heber. Aber am Ende bin ich immer zufrieden, wenn der Kunde sagt, dass er mit mir zufrieden war. Für die Glasoase musste knapp 3 Wochen lang viel gesägt, geschraubt und geschliffen werden. Jetzt spendet sie himmlische Ruhe. Hat dir diese Handwerkskunst gefallen? Dann schreib uns deine Meinung zum Film in die Kommentare. Und nicht vergessen, Kanal abonnieren.